Hallo und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manolo. Heute mit dabei ist der Didi, ja Didi. Sali, Sali. Der Horni. Grüezi. Der Spanky. Juhu. Der Gilge. Hallo zusammen. Der Schrottenne. Hoi. Der Trollkönig. Hoi, hoi. Und der Saramu, der darf nicht mal Hoi sagen, er ist tot. Mal sagen Hoi, Saramu. Nein, ich will nicht. Was nicht? Schnauze voll. Ja, aber du schießt einfach random auf mich. Beispielsweise mit dem Schwert knallst du mich ab. Mann. Du da, Detektiv. Ja. Merci für den Tipp, Spanky. Aber ich bleibe jetzt ein bisschen weg von dir. Was soll ich jetzt mit dem? Ja, Ja, ich gut, die Map kannst du anschauen, weil Waffen haben. wir sehen um die irgendwie gar nicht. Hat der Kommen schon wir da einen ins Igel Stadion gefunden? rein. Die Igel, nein, ja nur ein Schrottgewehr. Wieso hast du Blut? Weiss es nicht. Wieso hast du Smoke? Das ist schon seit dem Anfang. Kannst du dich rein verstecken? Da ist ein Toter! Ja, Leiche gefunden! Oh Gott, wer ist? Hey, Hilfe, Gilde ist hinter mir. Er sagt es, der Horni. Rennst Ist auf mit mich, der- rennst auf mich zu und fragst, was ich will. Jetzt Hau mir einfach ab. Didi, was hast du für eine Waffe? Ich habe eine Shotgun. Ja. Hast du die schon die Igel gefunden? Nein, eben nicht. Ich bin im Suchen. Also, es existieren Ah, die Igel, so der Horni der ist mit Horni. einer Igel abgeklaut worden. Mensch? Wieso hat der Ja. Gilge, Didi, wieso komm bist da du hin. verwundet? Gilge? Ah, Didi. ich bin vom Saramu angehittet worden, er war Creator gewesen. Saramo ist Sound. Vielleicht war das Saramo gewesen. Oh fuck. So. Schön Sniper. Musst du laufen, geschossen, Saramo, ja. liegt dort vielleicht der Igel. Ist das? Denke, geh weg. Rot Hallo, können du mich? Geh weg! Iu. Nein, ich will ins Stadion, gibt's einen Eingang? Nein, ich habe auch noch keinen gefunden. Oh! LOL! Da ist einer! Lacht sich einer in die Luft. Gilge gewesen? Ja. Jürgen. Hat einer da, das ist ein geiles Echo. Wow! Ja. Leider, wieso? Du, zum Glück hat er mich noch abgehängt, Boah. sonst wäre ich jetzt auch draufgegangen. Ja, Da liegt er am Boden, Max dünn confirmen. Ich noch gesehen. Hä? Er ist unschuldig. Der da Ja. Jetzt hat sich doch gerade einer da in die Luft gejagt. Hat er vom Saramu die Dschihad-Bombe mitgenommen und sich selber Ja, wahrscheinlich. Ja. Ah. Das kann nur im Gilgen in den Sinn kommen, oder? Ich habe einen Saramo, komm Igel, Jungs. Ja. Spanky. Hallo, Schrotti. Geh weg, Didi. Ich tue jetzt dafür auch Spanky, wieder komm mit mal. Leichen spielen. Schau. Spanky. Komm mal da an. Was? Spanky, komm mal da an. So, Ja, Komm mal. wo, ja. Oh. Ja, mein Loch Der Henne. ist gesprayt. Der Henne! Ja, aber der ist Du nicht confirmen jetzt! Innocent. Ah. Spanky ist nicht gelernt. Ich habe das Gefühl, der Anu ist es irgendwie. Ich Also, weg. da ist der Tail, der Detective um, Mann, das ist mir jetzt gleich. So, und das Spanky rächen. Hat die gerecht, Spanky. Was Ich bin jetzt? unschuldig. Hast du das gerade gezeigt, umgelegt? Ja, weil er hat der Spanky für nichts umgelegt. Der Spanky ist unschuldig. Kleiner Moment, ich will jetzt schauen. Ich hoffe, der Trolli ist nicht durch mich gestorben. Der ist nämlich da gerade um die Ecke gekommen zu zäckeln. Ich hoffe, er ist ihm nicht in die Hände gelaufen. Wenn ich hoffe, der Spanky Hallo. gerecht ist. Eigentlich noch irgendjemand da? Hallo? Nein. Ja, jetzt habe ich auch gerade schiessen. Jetzt habe ich auch gerade wollen- Ich bin schon am Drücken, Mann. Ich bin die ganze Map der Saramo am Suchen gewesen. Du hast mich wollen wiederbeleben, oder was? Ja, ich habe dich gesucht, ich habe dich nicht gefunden. Ja, weißt du, der Gilge spawnt bei mir. Die Runde hat noch gar nicht angefangen. Er säckelt er mir die ganze Zeit hinten nachher und schlägt mich ab mit dem Schwert, Mann. Einfach so. Gilge. Ja, der Hurmi bin ich gewesen. Aber Hey, es ist einfach dramatisch. Ich habe plötzlich gemerkt, mit sie sagen, ich habe meine Aufnahme noch nicht am Laufen. Ich halte an, Nein. anzulassen und drehe mich um. Und dann sehe ich dort so einen Didi mit seiner blöden Scheiss-Igel. Hey, ich bin kurz vor der Nordlandung gewesen. Und dann so der Anu so, ah, da ist Uni mit der Igel gestorben. Didi. Und ich so, ja, jetzt hat's nicht, jetzt hat's nicht. Und nachher steht er nochmal zum Mord und will's noch auf den Sanomu leiten. Hey, nein. Ich bin fast. Das Gute ist, ja, weißt du, ich habe gerade anfangs schon gesagt, du hast schon mal Didi Spanky. gefunden. Und da hast du mal Anu. einen eingepackt. Hinter uns hat's noch Leute. Didi, ich hab schon eine Didi wer ist bekommen. das? Geh weg. Nicht noch keine. Oh, warte Didi schon. ist Nein, das. Nein, ich habe eine. Ohne. Mit einer Shotgun zusammen. Oh, nee. Oh. Da kann man gar nicht zutun, das ist ja traurig. Echt. Müssen wir Hurni anlaufen. Wieso will der Hurni in-game reden? Ist er Traitor? Nein. Nein. Hurni aufblinken. Hurni, sind wir Traitors, gell? Hurni. Ich will aufsprayen. Wie geht das schon wieder? Mit G. Mit F. Nein, mit G. Mit G. Mit G. Hinter dir, Teko. Ah, Detective. Ein bisschen Schleichwerbung machen. Kann ich nicht zu ihm machen? Da, das war es. Nein, es nimmt es dir weg. Oh. Besser. Oh shit, ich bin gepackt, ich komme da nicht raus. Raus, Gangnam Style. Bei mir. Oh. Wow, da ist gerade jemand gestorben. Wo ist der Schuss hergekommen? Ah, die ist nicht schlimm, ist egal. Hey, Didi, Anu! Kannst du dich noch bewegen? Giele, ich kann mich nicht bewegen, ich komme da nicht raus. Hilfe! Was ist los? Ich bin zwischen der Tür und Kisten verpackt. Okay, warte, hilf dir. Der Didi läutet mir an, auf Steam. Kann mal jemand schnell zu mir kommen? Hallo? Ich habe den Traitor umgelassen. Bitte, ich muss jemanden haben, der Buddy confirmen. Okay. Hallo? Wow! Oh, warte, das sind ja voll viele Leute, Mann! Die sind ja alle tot! Oh! Wer hat jetzt den Disco gerührt, Kopf? Ich! Ja! Ja, wo bist komm denn du? her. Wo bist? Ja, dort, wo der Disco gerührt worden ist. Ja, ich bin ja da, du Holz. Ja, aber wo bist du? Tür rein, dort, wo die unidentifizierte Leiche ist. Ah, da! Hoi! Ja. Kann das sein, dass sich irgendwer da rumportet? Jürgen zum Beispiel. Nein! Nein! Schon probiert. Der Didi hat mir angerufen. Ah, Nulu, wie war das? Du wolltest mir helfen, bam, tot. Warte, ich komm dir helfen. Ja, da ist eben so Schrott, ja, alle dem. Ja, der Vollen hätte ich gegeben, hat er überhaupt irgendetwas abgezogen? Was? Hat er nicht überhaupt bereicht? Ja, ich hab noch 24. Wir stehen dort und plötzlich schnell okay. Tot. Und ja. Und irgendwie hat Anu voll unschuldig ausgesehen. Ja. Und dann plötzlich alle stehen dort. Und alle sind weg. Ja, der Henne hat der Didi umgeholt, ja. Und dann sind ihr beide schauen, dann habe ich ihn halt dort abgenommen. Und nachher, ich kann einfach in den nächsten Raum weiterlaufen. Didi! Weißt, und nachher läuten wir den Didi an. Vom Schrott einfach umlassen. Hey, ich mach mal die Du bist so viel zu ruhig gestanden, Didi. Nein. Hätte auch irgendein anderer können sein, aber du bist so schön ruhig gestanden. Da hat deine Diegel geklaut, Didi. So eine blöde Jugend, ich wollte die nicht haben. Wer ist das? Eine Hut. Der Unschuldige. Der Unschuldige. Der Unschuldige. Der Unschuldige. Nein. Der Nein. Unschuldig. Ja. Aber Saramu, wie bist du dort festgepackt irgendwie? Ja, in dem Zeit zwischen Sachen gefallen bin. Wieso bist du zwischen runtergefallen? Ich glaube, das wird ja nicht das... Nein, wer hat jetzt übersprayt? Das hat einen geilen Screenshot gegeben. Wow, ja, Saramu, was fliegst du hinter mir rum? Ja, da hier auf das Fässchen geschossen, oder? Jürgen, geh weg. So, und wieso ist es nicht kaputt? Wo es keins ist, das kaputt geht. Wer schiesst jetzt da rum, Kopf? Schau, jetzt zeige dir, das Warte schiessen drauf. Ja. Schau. Didi, bist du am Traitor schon ab? Nein, das ist ein Messer, okay? Mhm. Das ist ja, wo ich gestorben bin, bevor ich den Schrimpsalat gemacht habe. Der Schrimpsalat? Ja. So groß. Frankie, bist du unschuldig? Ja, oh, geil. Achtung! Hey, Sarah, du auch? Nein. Ja. Was? Nein, ist es. Wieso? Hey, sicher nicht. Lecken um. Ich trage. Komm, wir gehen aufs WC zusammen. Was, ganz komisch. Abgeschlossen, scheisse, schade. Hä? Rotti, bleib mal stehen. Nein. Wenn Eier hast. Nein, ich bleibe nicht stehen. Wow! Hurni zielt. Es brennt! Au! Es brennt! Geht weg! Meinst du, das ist ein guter Platz, Mann? Ich Didi, hör mal auf nachlaufen, Mann! Wieso, wenn die Docs sehen, die kennen? Oder? Läuft jetzt wieder Hurni nach? Hurni. Ja. Oder meinst du, die finden uns? Drück dich mal. Look, das ist besser. Danke gesagt mit dem. Oh shit, sorry! Ich muss unter die Tasten wiederkommen, ich unter die Tasten durchkommen. Hey! Ja! Ja! Glaubt ihr nicht? Ich würde ihm so nicht glauben, er hat die nämlich auch abgenommen und nicht gesehen und mich erst näher entdeckt. Also ich würde ihm nicht... Dann mach ich ihn weg. Ah, er ist es! Er hat mir einen Launcher! Ey! Nur zur Info, ich bin wirklich jetzt mit der Maus und der Tastatur gekommen, dann kann ich schauen, wer da hinten steht und dann also, mit der Tastatur. Ja, es hat dann wirklich so ausgesehen. Weißt du, du hast auf ihn geknallt und dann gesehen, Scheiße, da kommt einer. Nein, ich habe gesehen, habe schauen, wer das ist und dann bin ich mit der Maus und der Tastatur gekommen. Ja. Also der Horny und Easy proved. Ich habe noch geraten, genau. Ich habe einen Männer-Launcher jetzt von ihm. Ich oder Spanky sollten aber auch proved sein. Ich glaube, sonst wäre schon einer von uns beiden tot. Schon länger schon, dass der Hurni ist. Oder was meinst du, Spanks? Ich hätte ja, glaube ich, auch schon lange verschossen, wenn ich so höre. Ja. Ja, dann gehen wir auf die Jagd nach dem... Es ist erst einer da. Wo willst du her mit der? Ja, wieso? Der Henne ist! Okay, der Henne ist es. Der Henne hat bis nicht! Wo ist er? Wo ist er? Komm das anschauen! Ich komme. Seid ihr so rein? Seid ihr noch rein? Oh nein! Das wird der Screenshot von dieser Folge. Hat noch jemand? Wer ist der Henne? Ah, fuck, der Schrot ist da. Ja, wo ist er? Hey, Gott, für den, nice! Was willst du machen? Holy shit! Nice! Ich bin wirklich mit der Maustastatur durch Welt ausgeschaltet. Ah. Holy shit, da komme ich im dümmsten Moment mit der Maus und der Tastatur. Mann! Die es jetzt so gut werden können, Mann. Ich wollte dich umlegen, dass ich proven bin, aber du bist jetzt stehen geblieben. Anulu.ch, der Kanal im Internet. Hey, der Saru hat mir etwas geschrieben. In Caps Lock. Du Dreck. Ja, warte jetzt, warte, wir sind im Aufnehmen, willst du es wirklich vorlesen? Ja, ich hab's schon gezeigt, das können alle lesen. Kannst du es zensieren, oder ist das nicht machbar? Es ist nicht einmal. Ja, es ist. Yeah. Ja! Ja, komm, ist der Saramu, ist sicher. Das ist ein Sonderfall da. Gut, er hat ja sonst auch schon schlimmer sein. Ah, da geht's ab! Ja, stimmt. Also Anu, wir müssen wirklich langsam zusammen reden. Danke. Ich bin glaube in meiner Aufnahme nicht einmal straight. Noch einmal. Okay. Vertrau dir nicht. Ja, ich bin auch extrem selten, also ich bin auch wieder nicht. Nein. Die jetzt nämlich wieder gepachtet. Was? Du, Georg, was machst du jetzt die ganze Zeit? Was hast du jetzt gemacht? Bist du im zweiten Shop gewesen? Nein, ja, schau, warum? Also ich muss sagen... Trolley Party! Los, sneak echt weg, ich sehe es nicht. Hast du das Gefühl, hey, Gilge! Ach, nun kommt der Disco! Ah, wo? Hinter dir! Ah! Hey, es hat gedamaged! Es ist jetzt das gewesen, wir auch. Komm, ich knall den ab, der geschossen hat. Didi, wieso bist du verletzt? Bin jetzt gerade Stegen runtergefallen, bin mit dem Schrott, weil jemand einen Disco geworfen hat. Hey, Gilge! Hat jetzt gerade du gesagt, Achtung, hinter dir ein Disco-Schrott, ich sind wir geflogen. Ja, beide. Da unten liegt sogar noch mein Blut. Ja. Komm, Spanky, wir gehen. Oh, Trolley, und Didi. Ja, geht irgendwo. Ja, geh weg. Geh weg. Ich mach mit. Nein. Okay. Nein, geh weg. Okay. Ich glaube, die ist da noch nachher der Gilge. Ja, der Gilge, der ist ganz verreckt. Der schafft das. Er ist die ganze Zeit so Insidays und so rum und einfach knallt weiter. Da, wer ist das? Saramu? Oh. Echt weiter. Sicher, Trauen wir denen, Didi. Unauffällig, unauffällig. Unauffällig, okay. Nein. Und der Didi schleicht auch. Warte, ich muss unsere Spuren verwischen. Okay. Das do it. Ja, ich bin wieder verpackt, ich kann mich nicht bewegen. Sicher nicht. So, oh, doch. Komm jetzt. Da hier, weg die Smoke Grenade. Corner pieken, ganz wichtig. Schau immer ein bisschen hinter uns, gell? Du gehst um die Ecke. Achtung, hinter uns, Saramu! Okay, machst du. Du bist so ruhig. Wo? Da hinten! Saramu lebt. Das war ich. Das Spanky. Ja. Wieso? Komm mal mit, Spanks. Keine Angst, keine Angst. Didi, da nicht auf. Wir sind sicher hier. Du siehst es noch. Hey! Hat's da hier auch drin in der Komm jetzt! Nein. Was hat's drin? Ja, wo schau, was ich auf der Bowlingbahn Gaggle drin hat. Aber Algen und sowas. DK, wieso spielst du so mit Munition rum? Ja, weil das ist wichtig für das Spiel, oder? Der Didi hat mich schon lange abgeknallt, wenn es wäre. Wer ist's? Und Weil wir ich sind ja genau. beide. Ja, ich und Spanx sind ja schon wieder die ganze Zeit beieinander und haben noch nicht aufeinander geschossen. Weißt du das dahinter? Anulo? Ja, das ist der Anulo. Ach, wir bringen die Manu ein bisschen. In die andere Richtung. Ja, Ja. Diese Munition. Mach zu. Nice, go. Sind immer noch alle da? Ich weiss nicht, aber schon. Wenn man Hat es sich mal der so Traitor noch sagt. nicht getraut? Da, Deagle. So, jetzt Deagle Brothers. Okay. Okay. Wir stecken uns jetzt echt in dem Raum durch. Saru, bist du noch da? Oh. Ja, wegen? Ja, und Aber man kann nicht zumachen. Okay, dann gehen wir da wieder raus. Toni, lebst du auch noch? Ja. Ey, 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 Gilge! Gilge! Disco Gilge Mods, schiesst! denke ich. Also, er schießt nicht, er schießt. Also. Das Schild, ja. Nein! Das sind Was ist? Schildkrötli. Ah, hör auf! Ey, Nimm's Gilge! Das Schild ist für nichts. Hey, dies. Soll das? Disco Break. Gilge? Hey, es Ey, ist so ey, verdächtig ruhig. Hat noch Gell, Mann, ey. Ich weiß auch nicht. Didi, lebst du noch? Ja, ich bin bei Schrotti unterwegs. Oh, da vorne spart mich irgend um. Oh, viel zu viele Leute. Irgendwie viele Warte, Sachen da. Ja. Siehst du mich? Ja, nein. Nein, du bist ja so unsichtbar. Ich weiss gar nicht, wer du bist. Duck dich mal. Das ist so blöd. Gut, ich muss schon etwas essen. Aha, ich deck dich. Achtung, Leute, Anu, Ja. Anu! Ja, hier vorne sind alle im Fall. Ich will gar nicht bis. Anu ist. Ja, ist der Didi. Ist der Didi Didi, er hat jetzt und- gerade den Henno umgelassen. Ja, scheisst. TK, lebst du noch? Ja. Gut, ich weiss. Ja, nicht mal los, ob du wirklich noch lebst. Was, TK, Stützig! lebst du noch? Holy shit! Was ist los? Sarah muss so. Saramo und Didi. Oh, es eben nur noch ich und Saramo und Didi. Ah nein, die Gil geht noch. Saramo! Hä, was? Wo bist du? Versteckt. Ich hab Angst. Und wo bist du? Komm die gleich wegmachen. Du Wieso? kleiner Traitor. Ich hab gar nichts gemacht, Mann. Chill. Nein, das lass ich mich nicht mehr ausreden. Wieso nicht? Du bist Traitor. Auch, wer sagt das? Anu. Ja, nur weil er Traitor war und auf mich geballert hat, wie blöd, oder was? Ja, das tue ich mal bestätigen. Oh, Ich jetzt sollte bin ich schon richtig lange. Ecko schiffen. Au, au, au. Aua. Hey! Ah, da ist einer Mut aus oben! Ich schieße so schlecht nicht! Aber Schrotti, hast du gesagt, hör auf mit dem komischen Geräusch. Ey, ich bin Nice. so erschrocken, Mann. Wenn ich Weißt du, wenn was ich Druck es auf der tut mir Leitung habe, kann ich nicht zielen. Ey, Tut mir Didi, so leid. Didi, gell? Ich muss heute Druck ablassen, meine nicht wegschießen. Verroten und verkauft. Genau. Es tut mir so leid. Ja, erzähl doch. Didi, gell? So, ich habe das Volumen auf irgendwie 300 oben gegeben, also hure laut. Nachher so, die ganze Zeit ist so ruhig, plötzlich der Didi, tack! Ich bin so erschrocken, Mann! Ah. ey. Es hat mir schon fast weh Hier ist auch getan, Spanky. Es hat mir so weh getan, die müssen abzuknallen, aber ich hätte nicht können weggehen, um Leute Wieso hast du mit dir geredet, Sarah? Hast du keine Credits mehr gehabt? Nein. Wieso sollte ich die retzen, wenn der Horni so ein easy Target ist? Ja. Der Noob. Safe, safe. Oh. Ah. Nein, ich werde das nicht mehr mit dem Spanky machen. Das war verdammt gemein gewesen, Mann. Rot Deko ist ist bei hinter mir. mir. Deko, Deko! Was? Okay, Trolli. Wo? Didi, lebst du noch? Das ist immer so etwas, weißt du, da fährt eine Runde neu an und dann heisst es gerade immer, der TK ist sich bei. Hanne. So, Druck ist abgelassen, hä? Ja. Trolli Horn ist bestätigt. Easy Target. Wenn ich Druck auf der Didi auch Leitung- tot. kann ich dann nicht mehr zielen. Oh. Das ist etwas Wer ist jetzt da? beeinträchtigt. Didi? Nur der Didi? Geht um Spielen. Ja, was ist das Bank? Horni? Ja. Gehst weg, hä? Nein. Horni? Hanne. Ja. Gang weg. Gang fort. Ich bin Chef, Nein. du nix. Oh, Spanky! Wow. Saramo! Das sind immer noch Kollegen, komm da hin. Ja, jetzt willst du mich abgenommen, ich schmecke die schon. Nein, Ah, nu, ich weiß nicht. Ja. Ja. Ist das Ja, auch. ich Wirklich. Nein, Du hast schon lange ich geholt, ich hab's kein Ding kommt. Mi. Ey, verpisst euch jetzt von mir, Mann. Oh! Bonnie. Bonnie. Nimm dir überhaupt. Wieso schiessest du? Hey, Spanky. Schiessen gar nicht. Nein, das ist der Horni, wo man den ganzen... Ich schiesse die ab, Horni. Oh! Oh. Aha. Ja. Achtung! Du brennst! Horni, ich schiesse die ab, wenn du nicht weggehst. Wow, Nein, das Anu. machst du sicher Wer hat die nicht. scheiß Rauchgranate, Nein, das Brandgranate machst du geschossen? nicht. Nein, nein. Gilge, bist Horni ist tot. Innocent, okay. Ja, Saramu. Ich Saramu. bin Detective. Vergleich. Ich habe ihn gewarnt, ich habe ihm gesagt, er ist so weg, sonst ist er Futter. Saramu, geh weg. Was? Futter. Was machst du? Spanky, lebst du? Schon wieder Anu. Spanky? Irgendwie überall. Banky? Gilga? Ah! Saramu. Der Schrotti ist da. Okay. Dann kann es nur noch der Schrotti oder der Gilga sein. Der Schrotti Haben wir es untereinander auf. sowieso nicht. Mach jetzt Wieso nicht untereinander aus. Anu? Gell? Weil wieder der Traitor umgelaufen. Okay, Gilgen, Hast du? komm. Gilgen. Knall die jetzt ab einfach. Ja, genau, schiessen aufeinander. Ja. Und der, der überlebt, knallt eh ab. Der, der überlebt, knallt eh auch ab, ja. Ah, er schiesst! Gang jetzt raus! Es Gang brennt! schauen. Nein! Bist du sicher, dass du hast den Traitor umgelassen? Oh, Ja, Traitor. Frosch! Fuck! Bist du dir ganz sicher, Anulo? Mhm. Also. Ich habe ihn bestätigt. Also, warte. Gilga, lebst du noch? Ich lebe noch. Er hat Warte, angezündet, ich gehe noch nicht durch. Anulo, hinter dir. Okay, lass ich, merci. Aber pass ein bisschen auf, dass nicht gleich einer um die Ecke kommt und umgekehrt. Merci. Gilgen, ich komme. Ich werde dich finden. Komm, dich Ich jagen. laufe mal auf ein bisschen Abstand hinten nachher, wir haben ihn da. Mhm. Knallt mich sicher ab, sobald ich Gilgen getötet habe. Jo. Ja. Wenn das Spiel noch nicht fertig ist, knallt ich ab, ja. Das ist so. Ist aber nachher fertig. Glaube ich dir irgendwie nicht. Nein, das stimmt nicht, ist nicht fertig. Der andere ist sicher ein Traitor. Gilgen, wo bist du? Über uns. Nein, jetzt haben wir ihn verloren. Ich weiss auch nicht mehr, wo der Gilgen ist. Wo bist du? Ah, ein Frosch! Ah! Gilgen. Bist du oben oder unten? Ich sehe, bei mir, Gilga ist bei mir. Wo Sehen sind wir die Kopf? Ich sehe nach. Dort, wo du vorher durchgelaufen bist. Wo bin ich vorher durchgelaufen? Der Dings. Die Hochzeit. Der oder der Horni. Ah, cool, eine Mikrowelle. So, wir dürfen ihn da nicht rauslassen. Gilga, Gilga, Gilga. gang Sind ihr? zurück. Gang zurück. Er hat den Traitor AWP, Traitor-Kanal. Oh, ich hab ihn grad noch so verwünscht, Mann. Ja, Was das ist Rotti. Ah, Nice, Saramu, nice, jetzt nice. hast du Das war's schon. leider grad Schon wieder gewesen. Kurze Runde Nein, gewesen. stimmt gar nicht. Kurze Runde gewesen, aber gleich, merci Mann. vielmals fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, lasst doch allen einen Daumen hoch da und schaltet beim nächsten Mal wieder rein. Ciao, ciao, bis zum Schön nächsten Mal. damit. Ciao. Ciao zusammen. A, B, C, Pokémon! Margrit.